Hallo ihr Lieben, mein Name ist Samuel Haast und ich wünsche euch einen wunderschönen zweiten Advent. Ich habe euch ein Lied mitgebracht, das ist letzten Freitag gerade rausgekommen, heißt Halleluja, ein ganz besonderes Lied für mich. Zum einen, weil ich es mit zwei wundervollen Freunden, Ben Pfeiffer und Julius Kalmbacher, zusammenschreiben durfte, aber weil es auch ein Thema ist, was mich selbst sehr beschäftigt und bewegt. Für mich hat Spiritualität ganz viel mit Verbundenheit zu tun, Verbundenheit mit meinem Gegenüber, sowohl mit Menschen als auch mit dem unaussprechlichen Gegenüber. Und ich finde es immer ganz spannend, wenn wir eins sind, sind wir dann das Gleiche oder hat jeder noch seine eigenen Eigenschaften, aber ich fühle doch den anderen in mir, wie kann das sein? Und als wir geschrieben haben, kam so ein Gefühl in mir hoch, was ich mit einer kalten Spätsommernacht in Kanada verbinde. Dort war ich für 10 Wochen bei einem Auslandsaufenthalt und mit meinem Gastbruder Jake haben wir eine Fahrradtour gemacht, 250 Kilometer sind wir nördlich gefahren in den Algonquin Park. Wir hatten zwar allerhand Feuerholz gesammelt, aber als wir dann so ein bisschen bibbernd neben dem Feuer saßen, haben wir gemerkt, das reicht vorne und hinten nicht. Wir waren aber auch viel zu müde, um nochmal in den Wald zu gehen, und auch die Aussicht, dass dort Bären sein konnten, hat die Lust, neues Feuerholz zu sammeln, auf jeden Fall sehr getrübt. Ich bin also davon ausgegangen, als die Flamme immer kleiner wird, dass wir jetzt gleich im Kalten liegen. Und dann war ich ganz schön überrascht, wie die Steine, die sozusagen im Feuer lagen und um das Feuer waren, noch Stunden nachdem das Feuer schon runtergebrannt war und selbst die Glut nicht mehr zu sehen haben, noch gewärmt haben. Und wir lagen dann wirklich wie so, Jack auf der anderen Seite, ich hier, um diese Steine herum. Am Anfang waren die noch so heiß, dass man sie gar nicht anfassen konnte. Und dieses Bild kam mir dann wieder hoch und hat mich total berührt, weil ich merke, das Lied Halleluja ist der ja fast übermütige Versuch, weil es uns so viel Spaß gemacht hat, dieses unbeschreibliche Erlebnis, der andere ist in mir und ich fühle den. Und nicht nur, als wäre das noch nicht genug, ich strahle diese Wärme im schönsten Fall sogar nach außen aus. Und von daher ein Bild, ein etwas ungewöhnliches Bild, aber weil wir das Gefühl hatten, das trifft so schön, ist der Chorus von diesem Lied entstanden, was ich euch mal vorspiele. Halleluja. Wie ein kalter Stein, der im Feuer liegt. Oh, wie glüht mein Herz, wenn du mich berührst. Halleluja, Halleluja, mein Herz brennt, wenn du mich berührst. Ja, wenn euch das Lied gefallen hat, es gibt es auch in ganzer Länge zu hören. Es ist noch ganz frisch am Freitag rausgekommen und ich fand, das passt ganz gut in diese kalte Zeit. Ein Lied über das Feuer. Ich hoffe, dass das in dir schon brennt und noch ganz lange glüht. Und vielleicht sieht man sich spätestens im nächsten neuen Jahr. Und ich wünsche dir eine schöne Zeit. Komm gut ins neue Jahr. Tschüss.